Hallo, liebe Lütlis, willkommen zurück zu Let's Play Fable Anniversary Edition Part 6. Das letzte Mal haben wir die Wespenkönigin besiegt und haben uns mit Mace hier getroffen in Bowerstone. Er hat uns gesagt, dass irgendwie ein Verwandter von uns noch lebt. Das sollte unsere Schwester sein, wenn ich es noch recht erinnere. Und ja, er hat noch uns am Schluss gesagt, dass wir eine bessere Ausrüstung müssen kaufen müssen. Kaufst du mir du doch? Oh, kauf mir etwas. Bitte, bitte, bitte. Ich brauche Geld. Also gehen wir mal zu dem da. Ja. Ihr findet bestimmt etwas, das euch zusagt. So. Da sind wir jetzt wie in einem Waffenladen. Da können wir ein paar Waffen kaufen, wie man hier sieht. Also, was hat's? Also jede Waffe wird ich sowieso nicht kaufen. Das sowieso nicht. Das nützt mir nichts. Ich schaue gerade eine der besten Waffen. Was haben wir da? Körperbau Stufe 3 benötigt. Also wie ihr seht, sogar Waffen schon in diesem Spiel bräuchte also je grösser die echte Waffen sind, desto schwerer sie sind, ist ja klar. Und das brauchen wir Körperbau. Sonst können wir sie nicht richtig führen. Und dir das irgendwie bekannt vor? Hm? Vielleicht Dark Souls? Stahlaxt. Stahlkolben, bla bla bla, ja, Obsidian. Klar. Ey, ah, Meisteraxt gibt es auch noch. Ja, also es ist im Fable 1 von. Was ist denn das? Smithys Knüppel. Okay. Aber wie gesagt, ich erkenne nicht gerade alle Waffen, das ist mega lustig. Axt, Axel die Axt. Sophias Schwert. Okay. Okay, also die drei Sachen, die muss ich dann kaufen. Die muss ich dann kaufen. Oh, ich kenne die Waffen gar nicht. Ich werde die Beschreibung noch nicht lesen, denn wenn ich das Geld habe, werde ich es durchlesen. Okay, komisch. Dann gibt es noch Fernkampfwaffen, ist schon klar. Bogen und Armbrust. Armbrust würde ich gar nicht kaufen, die sind für mich tabu. Nein, ich hasse sie einfach, ich kann sie irgendwie nicht benutzen, ich finde sie zu langsam. Und dann gibt es noch Tränke, aber die kann man hier nicht kaufen. Und Kleider. Auch nicht hier. Ja, schon gut, schon gut, schon gut. Und wir haben auch, oh, fast vergessen, wir haben eine Mission von da, ja, Mission hier angenommen. Von einer Frau, die das Kind irgendwie komische Pilze gegessen hat. Dann gehen wir schon hierher zur Bowerstone Quay, also am Hafen, für den Hex zu reden. Hallo Hexe! Nein, sagt nichts. Euch schickt eine nervige junge Frau mit einem komatösen Kind. Tut nicht so überrascht. Ich bin eine Hexe, wisst ihr? Donnerstags deute ich Teeblätter. Und ihr seid auch nicht der erste Dummkopf, den sie schickt. Sucht mir 4 blaue Pilze, dann kann ich ein Gegenmittel brauen. Aber keine Eile, es wird ihn nicht umbringen. Der kleine Bengel amüsiert sich wahrscheinlich königlich. Du gefällst mir irgendwie nicht, alte Dame. Also wo kommen wieder die... Ja, Mist, jetzt habe ich's... Ah, warte schon. Das kranke Kind war da. Ein Kind in Bowerstone ist krank geworden, nachdem es einen seltsamen Pilz aus. Könntet ihr helfen, das Kind zu heilen? Sucht 4 blaue Pilze im Lande Albion und kehrt dann zur Hexe zurück. Also im Lande Albion, also nicht nur hier, es, hat's das Bali? Das weiß ich gar nicht mehr. Das sollte es auch ein paar Pilze geben, oder nicht? Oder täusche ich mich? Nein, mit dem rede ich jetzt nicht. Ist da irgendwo... Ich weiß es gar nicht. Man muss nur... Ah, vielleicht noch im Wald. Im Wald. Hey, Hühner! Voilà. Das hätte müssen sein. So. Da haben wir jetzt das gemacht und... Oh. Ah, Huhn! Huhn! Flieg! Das haben wir auch gemacht. Wieder mal. Das ist so lange her gewesen, oder? Und jetzt eine schöne Schule. Schule, Schule, Schule. Schule, Schule, Schule. Jetzt ein Haus zum Kaufen. Wie viel kostet? 1100, 1500. Uhu. Das kann man nachher auch noch verbessern, also verschönern, renovieren. Wie ihr gesagt, die lachen mich aus, weil ich ein bisschen komisch aussehe. Finde ich nicht nett, ich gehe also schnell zum Coiffeur. Ist da jemand da? Die Frauen, die unterwegs sind. Jetzt verstecken bitte. Oh Mann, geh weg! Ach, so funktioniert das, okay. Jetzt hau ich weg. Schau nicht so. Nein! Oh, jetzt habe ich Angst gehabt. Wie gesagt, da oben rechts bei der Map. Nein! Ich hab nicht gemacht, ich hab nicht gemacht, ich hab nicht gemacht, ich hab nicht gemacht. In der Map hat sie ja so ein Auge, das auf und zu geht. Das zeigt auch, wie viele Leute mir zuschauen. Das ist eine Person, die mir am Zuschauen ist, aber geh jetzt weg. Ah! Weg hier! Ja, stimmt, es geht noch Alarm. Oh, fuck. Ich hab vergessen. Ja, nicht gemacht. Ah. In der Gilde wartet eine wichtige Questkarte auf euch. Tschüss. Ich kann zum Herrn der Gilde zurück. Mist. Oh man, jetzt komplett vergessen, dass es einen Alarm hat. Ja, das sieht vielversprechend aus. Oh, hallo. Ihr müsst der Junge sein, über den Mace immer redet. Verstehe nicht, was er an euch findet, aber Mace weiß das wohl am besten. Wo bleiben meine Manieren? Ich bin Dornenrose. Ihr habt bestimmt von mir gehört. Keine Zeit für Autogramme, fürchte ich. Ich muss nach Knothole Glade, ein wichtiger Auftrag. Übrigens, falls ihr wegen einer Questkarte gekommen seid, die Besten sind schon weg. Ich bin sicher, die Gilde findet etwas für euch zu tun. Hab gehört, die Küche müsste geputzt werden. So funktioniert das hier. Also. Nein, nein. Nicht noch die Frau. Also, was haben wir da? Da können wir jetzt zwei Missionen annehmen. Also nur eine Mission, aber weil es im gleichen Ort ist und wir können sie verteidigen oder angreifen. Da ich ja böse Held werden will, kann ich ja nur greift die Obstfarm an. Führt die Räuber zu den Kisten und steht Schmiere, während sie stehlen. Geldbelohnung 1000, Bekanntheitsbelohnung 400. Maximal Anzahl Großtaten 5. So. Ich weiß nicht, ob ich gerade her teleportiert werde. Ich mache es erst annehmen. Ich kann sowieso Großtat nachher noch annehmen. Das stört ja niemand. Erfahrung haben wir ja auch wieder gesammelt. Können wir wieder brauchen. Aber jetzt will ich einen Zauber nehmen. Ich muss mal schauen, was für einen Zauber will ich gerne haben. Etwas, was ich noch nie hatte. Etwas, was ich wirklich noch nie hatte. Das habe ich meistens gehabt. Die Zeitlupe wird sehr, also Zeit verlangsamen, wird sehr nützlich sein. Wir werden sehen, wieso noch. Leben absaugen habe ich ja, selber etwas nie. Körperlicher Schritt bei Säckerstufe, das ist einer von meinen Lieblings- Zauber. Und das ist auch ein guter Zauber, Leben heilen. Geisterschwert habe ich fast nie gehabt. Mehrfachpfeile habe ich auch nie gehabt. Was mache ich? Ja, machen wir das so. So. Gut, dann haben wir das auch. Teleport jetzt da, wo leuchtet, habe ich noch nie beachtet gehabt. Was hat der Ding? Offenbar geht auf der Obstfarm etwas Interessantes vor sich. Ja. Und was? Was denn? Was denn? Immer. Also, der hat ja gesagt, dass im Powerstone. Ach so, also. Ist er. Schreck. Erschreckt ihr vielleicht Hühner? Ja, mach ich. Leo Heldentitelhändler. Eben. Hier werdet ihr nicht enttäuscht. Ihr seid hier genau richtig. Da kann ich Heldennamen nehmen, die mir würde gefallen. Ein Arschgesicht, genau. Was wollte ich machen? Was wollte ich? Rundenmeister, Ranger, Druide, Assassino, ja. Ich würde gerne Avatar sein. Hat er vier Elemente. Aber funktioniert nicht. Ich mache mal Ranger. Jenna und Isaiah Genau. scheinen große Probleme auf der Obst Ja. Bei vielen Quests könnt ihr mit Grosstaten planen. Ja. Wollte ich gerade am unsere. Ja, lass mich doch rauf. Nicht rauf? Hallo? So. Also gleich die Obstarm an. Großtaten, jetzt kann ich eine Großtat auswählen. Jetzt zum Beispiel so, kein Schutz, greift die Obstfarm an, macht die Quest nackend. Also das heißt, ich muss mir wirklich ohne Ausrüstung, also keine Rüstungsteile, außer Nahkampf, glaube ich, und Fernkampf kann ich benutzen, machen. Oder nicht keinen Schaden, ich muss keinen einzigen Schaden nehmen. Das finde ich einer der schwierigsten Taten, die ich machen kann. Benutzt keine Waffen oder aggressive Magie. Hinweis: erfordert Steuerungsart traditionell. Sogar. Unternehmt nichts, um Gesundheit zu regenerieren, weder mit Nahrung, Tränke oder Zaubern. Gewährleistet, dass kein Räuber getötet werden. Ja, ich würde mal sagen, wir machen das die Quest nackend. So. Voilà. Ich habe die Quest angefangen mit Grosstat. Ich werde mir erst ausziehen, wenn ich nachher dort bin. Hey Mann. Hey. Hey. Nein. Sprecht ihr mit mir? Nein, mit ihm. Wisst ihr, durch Schallwellen kann euer Kopf in die Sonne wirbeln. Ich hab's gesehen, Mann. Ey Mann, was hast du denn genommen? Gib es mir, ich brauche es auch. Hätte ich meinen Pilz der Wahrheit nicht in der Gilde verloren, könnte ich es euch zeigen. Ja. Ach so. Hey. Hey. Wenn ihr ganz still steht, kann ich euer Skelett sehen. Echt abgefahren, Mann. Was hast du denn Ihr seid von genommen? der Gilde, stimmt's? Ja. Mann, toller Ort. Hey, wenn ihr dorthin zurückkehrt, findet ihr vielleicht unseren Pilz. Ich stand auf diesen Trittsteinen in dem Teich, wo die Tür spricht. Mann, der flog mir förmlich aus der Hand. Okay. Dann würde ich mal sagen, das machen wir das nächste Mal. Also wenn ich zurück bin von unserer Hauptquest. Oder Hauptquest, ja. Obstfarm gehen. Obstfarm gehen erobern. Kann man sagen. Ihr werdet also da unten auf der Obstfarm arbeiten, stimmt's? Ich wusste, das ist eure wahre Berufung. Ich sag euch was. Ich übernehme die andere Seite dieses Quests und zeige euch, wie man bessere Freunde wählt. Ich hoffe, ihr habt fleißig geübt. Ihr werdet alle Erfahrung brauchen, um mich zu besiegen. Man sieht sich. Toll. Man sieht sich. Alter, cool. Ja. Aber Kampferfahrung hätte ich auch so. Oh, ich muss mal dir helfen. Also, und ich bin tot. Okay. Okay, es ein bisschen unterschätzt. Haben wir das gemerkt? Aber nur ganz wenig habe ich es unterschätzt. Echt? Fuck. Ihr werdet also da unten auf der Obst... Mist, das habe ich gar nicht so in Erinnerung. Also ja, in Erinnerung. Es ist ja ganz... Oh. Er ist unterschätzt, er ist unterschätzt, er ist unterschätzt, er ist unterschätzt, er ist unterschätzt. Hilfe! Er ist Mist. Ich habe es unterschätzt. Ja, Scheibe, nee. Werdet also da unten Ja. Schon gut. Es ist mega unterschätzt. Es ist wirklich gar nicht so in Erinnerung. Komm, doch auf. Oh nein. Jetzt was mit dem an. Jo, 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 jo. Stirb! Oh. Oh nein. Ja, irgendwie ein schlechtes Gewissen. Schlechte, sehen wir das? Schlechtes Gefühl für eine Zukunft. Ja, Zauber, gut. Puh, verdammt. Verdammt. Nee, es kann doch. Autsch. Euer Gesundheitszustand Ja, ist gut. Au, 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 au. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh fuck. Hilfe! Ja, jetzt habe ich wirklich mega Angst im Spiel. Okay. So. Huh. Okay. Beruhig dich, Anthony, beruhig dich. Ja. Okay, das ist wirklich mega unterschätztes Spiel. Ich habe gemeint, es wird viel einfacher. Aber gut so. Ich habe es ja weil, ich habe es ja schwierig wollen. So, gut. Also, ich muss mehr taktisch vorgehen. Oh, Geld. 5, wow. Und das hier noch umbringen, bitte schön. Hi. Okay, ich habe guten Zauber ausgewählt, kann man sagen. Oh, werde ich auch betäubt, das ist perfekt. Das kann mir sehr nützlich sein. Okay. Ich nehme alles zurück, was ich bis jetzt gesagt habe, dass ich den Bogen nicht brauchen und auch das, weil ich habe das Gefühl, das wird jetzt wirklich. Das wird ein Bestandteil vom Kampfsystem für mich. Aber ist gut so. Ich habe Spam. Ich habe Spass dabei. Hey Junge, komm her. Ich muss dich schlagen. Ja, gut. Oh. Oh Mann. Und ich wollte das Ding nackt machen. Okay. Das kann in die Hose gehen. Jetzt weiß ich nicht. Ich habe wieder vergessen, Stoppuhr zu legen. Und die Stelle, besser gesagt. Das komplett vergessen. Dann würde ich mal sagen, für heute ist Schluss. Wir sehen uns beim nächsten Mal in der Obstfarm und hoffen, dass wir unsere Grosstaten schaffen. Es wird schwierig. Es wird schwierig. Und nicht vergessen, wir werden unsere Obstfarm müssen. Wo ist es? Keine Bekleidung. Hallo? Gute Nacht. So. Wir hätten jetzt noch so müssen kämpfen. Mit diesem schönen England ohne Hose. Ich hoffe, euch hat es gefallen bis hierher. Und lasst den Daumen gegen rauf und einen Kommentar. Das wäre wunderschön. Und wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü!